Dienstag Morgen, Zeit für die Klinik. Ich denke, heute nehme ich euch mal mit, um zu zeigen, wo ich bügle. Schliesslich ist auch in Kalifornien nicht immer nur Surfen und am Strand rumplägern. Ich muss los, bin aber leider schon ein bisschen spät drin. Und wie jeder Ami habe ich mein Morgenkaffee in der Hand, damit ich im Auto etwas zu nuckeln habe. Mittlerweile weiss ich ja von recht gut, wenn ich muss in die mittlere Spur, wenn in die linke Spur, wenn in die rechte Spur. So wie ein, ja, wirklich wie ein Spiel hier. Aber wenn die Herren müssen links abbiegen, dann stauen sie sich, dann stauen sie dann auch eher links. Dann musst du schauen, dass du in der Mitte fährst. Und zum Teil haben sie Rechtsabbieger, die viel gehen, und dann staut es dann dort, dann musst du links hin sein. Ja, ist wie beim Skilift eigentlich. Kommt mir meine Erfahrungen von den Skigebieten doch noch in die Kommode. Aber weiter geht's, wir haben grün. So, heute ein bisschen länger gehabt, bis ich hier war, Stunde 20 etwa. Ich bin ein bisschen zu spät gegangen und dann ist auch gerade volle Pulle Kanulle. So, jetzt gehen wir schauen, gehen wir in die Klinik. Are you on TV? Yes, you're on TV right now. So say hi. Und hier betreue ich meine Ernährungskunden betreuen, wenn sie hier sind in LA oder in der Umgebung. Und sonst läuft natürlich auch viel über Skype, FaceTime oder Telefon. Das ist jetzt die Kundin, die kommt. Das sind die Unterlagen, die ich brauche. Da habe ich mal einen Fragebogen, der mir hilft, zu sehen, was etwa so unter der Haube, also alles vorgeht. Und dann habe ich noch einen Rapport geschrieben über einen Bluttest, den ich habe. Und das hilft so ein bisschen, die Erwartungen richtig zu setzen. Nicht, dass jemand, ja, frustriert ist, weil es einfach nicht gerade nach einer Woche, zwei passiert. Und vielfach muss man zuerst gesundheitlich wieder ein bisschen ein Fundament schaffen, bevor man dann hinter die effektiven Ziele gehen kann. Zum Beispiel Gewicht verlieren oder schneller auf dem Velo sein oder mehr Muskeln zu haben. Das Ganze basiert übrigens auf meinem Badwannenprinzip. Was das Badwannenprinzip übrigens ist, der kann auf meine Webseite gehen. Und falls ihr Fragen habt, meldet mich einfach bei mir. So, ja, Kundenklinik fertig für heute. Jetzt habe ich anderthalb Stunden Pause und nachher habe ich noch ein paar Kunden aus der Schweiz und das mache ich dann aber von daheim aus via Skype. Mittlerweile bin ich daheim angekommen und jetzt geht's weiter mit dem nächsten Fall, aber jetzt über Skype und dem Computer daheim. Ich hoffe, der Ausflug in meiner Bude sei nicht allzu langweilig gewesen. Merci für mitzukommen, Emil. Aber jetzt gilt die andere Zeit, es ist Wochenende, Samstag und die Hui. Auf einmal um unsere Hunde im Hintergrund. Items ist Samstag, Highlight natürlich. Und was ist das heutige Highlight? Estavayer, Schwingfest, eidgenössisches. Wir feiern mit hier. Aber mein anderes Highlight ist der Fototermin, den ich jetzt habe, mit der Profifotografin. Machen wir ein Päuschen und nachher tut man vielleicht noch im Studio ein paar Sachen ausprobieren. Das wäre etwa etwas für Gimu im Stremel. Das wäre ein anständiger Traktor da. Es wird schon mehr zeigen. So, fertig gefotolt. Gut gegangen. Jetzt gehe ich dann hinter zum Mittag. Gewiss auf ein bisschen Hunger. Und dann schauen wir, was der Nami noch bringt. Miriam und ich haben jetzt nach dem Foteln noch Zeit genommen, sind hergehöckelt an einen Kaffee beim Pier. Nicht im Bier, beim Pier. Beim Bier ohne Bier. Ja, einen Kaffee, genau. Und ein Wässerli, schön, gesund. Habe ich noch gar nicht gesagt. Bonaparte hat gezügelt. Er war ja vorher da nebendran gewesen. Das hat jetzt Bar alles übernommen. Und er ist jetzt das Gebäude weiter gerutscht. Und jetzt sind wir da aber so ein bisschen durch eine Selbstanalyse durch. Auch geschäftlich gesehen, ob wir auf dem richtigen Weg sind, wo man sich verbessern müsste. Was die Gründe könnten sein, für dass man noch nicht weiter ist, dort, wo man noch nicht so weit ist, wie man will. Auch die Zeit muss man sich nehmen. An so einem regnerischen Tag wie heute kann man das gut machen. Was haben wir jetzt noch im Sinn? Das Fitness. Eben, jetzt gehen wir noch schauen, gehen trainieren. Du musst nicht päuseln, du musst trainieren. Ja, verwünscht. Es geht verwünscht. Mir geht es gerade verdammt Ring im Moment. Und noch kompliziert mit Wechseln durch die Schulzähne komme ich nicht mehr nach. Und nachher? Juhu! Dann fängt das einzige Lustige eigentlich an von heute, nämlich Pizza essen. Das ist ja nicht auf meinem täglichen Menüplan, aber ab und zu und heute im Speziellen. Wir sind hier in meinem Lieblingsrestaurant, CPK, California Pizza Küche. Wenn wir eigentlich immer etwas zu feiern haben oder etwas, wo René daher. Und da jetzt 2 Monate lang ein bisschen auf die Ernährung geschaut, für dass wir eben können fotografieren. Habe ich jetzt gesagt, ja, ich würde gerne hin mal ein bisschen zuschlagen wieder. Und das machen wir jetzt. Hallo, hallo zusammen. Gut. Ja. Besser als grünen Tee. Oh, ist fein. Leicht überessen, aber muss noch Schluck nehmen. Wir haben fertig gegessen, diniert eigentlich. Also ich würde sagen, das war es. Es war für die Episode. Das nächste Mal wieder. All right, hold on. Previously on Homeland. Ich wollte eigentlich nur noch schnell sagen, wir schauen am Abend etwa noch Homeland. Hat etwa 5 Jahreszeiten, also 5 Seasons zum Schauen. Und wenn wir etwa am Abend mal Zeit haben zusammen, schauen wir das Episodchen. Schaut mal rein, wenn ihr Gelegenheit habt. Also ist wirklich gut, kann ich empfehlen. Also, weiter schauen.